Gefahrguteinsatz mitten im Wald. Aufladen, Wald rein, abkippen, weg. Hunderte Altreifen, Bauschutt und Eternitplatten einfach im Wald entsorgt. Gefährlich für Mensch, Tier und Natur. Da steckt kriminelle Energie dahinter. Für die Naturschützer im Habichtswald kein neues Phänomen. Immer wieder wird ihr Revier rund um Kassel von Umweltverschmutzern vermüllt. Riesige Mengen von allem möglichen Müll, da ist Elektroschrott dabei, Altöl, Batterien, alles, was man sich nur vorstellen kann, bis hin zu toten Schafen oder Klamotten. Also manchmal kann man sich auch gar nicht, also da hat man 3 Fragezeichen im Gesicht, wie sowas überhaupt passieren kann, was sich Leute überhaupt dabei denken. In den letzten 2 Wochen haben die Müllberge einen Höhepunkt erreicht. Säckeweise asbesthaltige, giftige Eternitplatten, die nun aufwendig entsorgt werden müssen. In den vergangenen Tagen sind Kosten in 5-stelliger Höhe entstanden. Kosten, die die Verursacher vermutlich sparen wollten. Mehr noch. Da ist es tatsächlich so, dass Firmen Geld kassieren dafür, dass sie bestimmte Schadstoffe beseitigen. Sie beseitigen sie also nicht, sie führen sie nicht einer Beseitigungsanlage zu, sondern sie deponieren sie illegal im Wald, kassieren das Geld rein und machen sich damit natürlich auch strafbar. Doch auch Privatleuten scheint die Natur egal zu sein. Denn die Kosten für die Müllentsorgung sind in den vergangenen Jahren zum Beispiel in Kassel, Gießen oder Frankfurt gar nicht oder minimal gestiegen. Im Landkreis Kassel oder in Frankfurt kann Sperrmüll sogar kostenfrei abgegeben werden. Der Gang zum Wertstoffhof für viele wohl zu aufwendig während der normalen Öffnungszeiten. Das ist dann einfach eine gewisse Faulheit. Da entwickelt sich auch so ein gewisses Aggressionspotenzial, weil man weiß, dass das nicht aus Umstand ist oder aus irrationalen Gründen, sondern weil Leute wirklich wissen, was sie tun. Jeder Fund wird angezeigt, wie bei diesen Baggerketten, die achtlos neben Bauschuttsäcken im Wald entsorgt wurden. Dann kann es schon sein, dass Giftstoffe letztendlich in den Boden dringen, dass der Boden, die Luft oder der Wald letztendlich Schaden nehmen. Und dann ist man auch ganz schnell in dem Bereich, wo man so ins Strafrecht kommt, wo es keine Ordnungswidrigkeit ist, sondern schon eine Straftat. Die mögliche Folge eine Geld- oder sogar eine Freiheitsstrafe. Allein können die Naturschützer nicht gegen die Umweltsünder vorgehen. Sie brauchen Hilfe aus der Bevölkerung. Verdächtige Personen oder Fahrzeuge sollten deshalb dem Forstamt oder der Polizei gemeldet werden.